noch mal ein letzter blick auf den herrenhof lamprecht eine hofeinfahrt die nach oben führt blicke die weit ins land gehen riesengroße bäume eine riesen birke ein wahnsinns baum und links davon eine kleine kapelle und hinter der birke und hinter all diesen bäumen der blick ins land der buchert berg